Oder Medipacks mitnehmen. Aha. Ja. So, dass man ein bisschen ausgerüstet ist. Los, Lift, los, fahr, fahr, fahr. Jawohl. Leider nicht, hä? Sinnlose Gewalt. Mal, der braucht schon Munition der Hand. Einfach hure wenig. Sexy. Irgendwie 12.000 Schüsse mit dem. Fahren wir wieder lang her. Ja. Wie kann man sich schon wieder abpacken? Ich weiss nicht, wie es geht. Ja, das stimmt, ja. Oh, das ist etwas Böses, ja. Oh, die sind aber nur recht schnell da, die Jahre. Ja. Aber auch recht schnell tot. Jetzt ist die Frage, wo wir her müssen. Ist gestellt. So, ja. Biologie, okay, ja. Anzeige. Was ist auch, wenn wir hier in diesen Lift, in das Zeug reingehen? Sorry, schnell nur mal zum Schauen. Wo in dem sind wir ja schon mal drin gewesen, irgendwie. Ja. Ah, wir sind jetzt... Aha, okay. Dann könntest du da zurückfahren, oder? Das Ja, genau. Mhm. Ja, aber das ist ja nicht nötig. Cool. Dann machen wir doch das, was wir uns hier befüllt haben. Steigen Ja. schon wieder in den Lift. Oh nein, das ist jetzt richtig schnell gegangen. Haben sie, ja. Ah, okay. Mhm. Ja, jetzt weisst du, wo wir sind, oder? Genau. Ja. Wenn wir jetzt da vorne links gehen. Da ist da so ein Bonusding, glaube ich, wieder für einen Roboter, ja. Ja. Jetzt musst du schauen, der Typ nicht schießen. Eine Idee. Hä? Da ist ja gar keiner. Komisch. Ich habe bis jetzt noch nie so einen gesehen, der sich selber den Kopf abschießt. Okay, strange. Oder hat er dort geschossen, oder nicht? Oh ja, das war Gegner kommen. Bösewichte, ja. Der Tod ist nur der Anfang. Bist du verlaufen? Ja, komm schon. Soll ich? Ja, schön. Ein kleines Quiz, Isaac, um die Dinge ins rechte Licht zu rücken. Fakt. Der Originalmarker, der auf der Erde gefundene schwarze Marker, datiert den Aufstieg der Menschheit voraus. Verstehen Sie? Fakt. Der Marker strahlt ein Feld aus, das biologische Organismen wachsen lässt und sie mit der Zeit zu einem größeren Zweck weiterentwickelt. Sehen Sie, wohin das führt? Oh, ja. Kommst du klar? Ich bin da noch schnell ein bisschen am Umziehen. Ich bin gerade von der Explosion überrascht worden, aber sonst... Ja, ah, von diesen kleinen Spuckdingern, ja. Ja, genau. Ja. Gut, ich bin ready. Ja, noch schnell so ein bisschen die Stasefähigkeit verbessert. Okay. Ja, passen Sie auf, wo Sie hintreten. Oh, kommt auch früher. Gell? Jetzt müssen wir zuerst hier rein. Weil das Gift können wir jetzt noch nicht rauslassen. Moment, Sie glauben doch nicht, dass wir an diesem Sterilisationssystem herumfuschen sollen, oder? Vielleicht doch. Isaac, das Gas frisst Ihnen das Gesicht weg. Was kann schon Schlimmes passieren? Das Gas frisst Ihnen das Gesicht weg. Aber was kann schon Schlimmes passieren? Ja, nicht so schlimm. Nein. Das Gesicht ist eh überbewertet. Wow. Ganz mühsame Siechen. Das ist da ist da oben. Oh. Aufzug deaktiviert. Aha. Ah, jetzt habe ich ein bisschen versagt. Ha? Aufzug online. Schön. Ich glaube, das war's schon im Fall. Zurück in Lift und können wir auch das Giftzeug deaktivieren, das wir da hier angeschaut haben. Hast du den jetzt so Eis zapfen, Mann? Ja, geil, das ist strange. Komisch, sie machen aber noch Geräusche, weil sie schon lange keine mehr sollten machen. So. Jetzt richtig ab, ja. Hey, sieht aus, als stecken wir hier fest. Ja, schon. Sehen Sie doch, es funktioniert. Ja. Ein schöner Stock. Das Ding ist luftdicht, oder? Ja. Oh, Scheiße. Das heisst doch auch Scheiße. Los, sehen wir uns das mal an. Aha. Sie gehen vor. Ja, sie gehen vor. Als morgen über mein Gesicht immer nur sie sagt. Wobei, warte, da müssen wir jetzt durch. Ja. Schon? Eigentlich könnten wir auch da rein. Mhm. Aber der funktioniert nicht. Oder schon? Wo ist er? Ah, mal. Okay. Vielleicht führt der ein Ding, weißt du? Zur Paläontologie, ja. Oder Paläontologie. Ja. Ja. Vielleicht kann ich das auch selber einsammeln unten. Schau, da ist der Hasmat. Was ist der Hasmat? Hasmat. Wer ist das? Aha! Hasmat. Ja, voll. Da innen ist auch jemand, aber dem seinen Namen weiss man nicht. Dr. Earl Serrano Status-Update. Ah, da vorne ist das Teil gerade. Die Alienmaschine unseren Kodex nicht annehmen wollte. Die Anweisungen waren durch den zweiten DNA-Strang. Sie haben mich gerade aus einem abgefahrenen Heute fanden wir ein neues, makelloses Ja, das habe ich gedacht. Oh nein. Das ist ja der, wo man zu nahe kommt. Ist es Déjà-vu, habe ich das Gefühl, hä? Ja, das ist wahr. Ja, sorry. Scheiße. Hey, nein, also. Aber dafür, wenn wir nur rauslassen. Dr. Earl Serrano Status-Update. Ich kann mir jetzt denken, warum die Alien-Maschine unsere Kodex nicht annehmen wollte. Die Anweisungen waren durch den zweiten DNA-Strang, die Anomalie, verfälscht. Heute fanden wir ein neues, makelloses und intaktes Exemplar. Seine DNA ist unverfälscht und ich hoffe, dass Gut, er ist weg. Das hat noch easy gut funktioniert mit dieser Elektrokugel. Es hat gerade irgendwie 4, 5 Farben abgelegt. Okay, cool, ja. Ja, solche, die eben von anschneiden, wären schon super, die Was Waffe. ist das denn? Ah, what the fuck, okay. So schnell komm mitdrücken. Schau, die fahren da wieder. Gell? Rennen. Willst du auch noch schnell von helfen aufmachen? Ah, da, ja. Kalt's aber, hä? Ja. Kommen da scheinbar noch ein paar Gegner. Ja, die sind wenigstens wieder ein bisschen schwächer. Mhm. Merci. Hey, der lebt immer noch. Der war ganz gefährlich gewesen. Okay. Zeisau. Weißt du, vor allem ich habe 3 Schüsse gegeben, du hast noch in meinem Flammenwerfer gedrückt. Ja, das und am Anfang lange 2 Schüsse und dann ist er dann auseinandergebrochen und Es ist ist bereits der unterwegs. Arm Isaac, rausgekommen. diese Stücke, bist du sicher, dass das Rosetta ist? Es gibt nur eine Möglichkeit, das rauszufinden. Weiter jetzt. Ressourcensammler online. Sammelprogramm T4M1F wird ausgeführt. Das wären 2 für mich, 1 für Sie. Dann können wir jetzt noch das Lift rauf, oder? Danke sehr. Richtig. Bei jeder Tür muss man wieder einen Checkpoint machen. Ja. Wow. Ja, so weißt du, kann ich aus dieser Nähe noch fehlen? Was? Ich mach die Hinterfährte, sorry. Hinter dir ist auch noch ein. Ja. Ja, scheiße. Schön, jetzt haben wir es, oder? Ja. Kotzer sicher. Oder wieder irgendwo? Wie Sie selbst bezeugen können, stellt die Menschheit fast 200 Ist da einer? Okay. Marker her. Duplikate nach dem Abbild des Originals. Sie sind ein Teil von uns, wie der Planet, der uns gebar. Vielleicht sogar noch mehr. Wir alle müssen unsere Rolle in der natürlichen Evolution des Universums erfüllen, Isaac. Was Sie anscheinend nicht akzeptieren können. Halt dein Maul und mach mal die Tür auf. Was ist da los hier? Sind wir da komplett falsch, oder was? Nein. Ja, Ah, da hinten muss man. Ja, Oh, okay. richtig tricky. Ja. So, genau, jetzt haben wir wieder eine optionale Mission bekommen. Ja, der Raum ist auch für den Arsch. Ja, genau, wirklich. Da wieder eine schöne Platine, ja. Hat sie nicht mehr da? Ja, nein, ich glaube, im nächsten Speicherpunkt müssen wir mal Pause machen. Okay. Der Hunger blockt mich ein bisschen. Ein Alternativlüftungsschacht. Mhm. Oh ja, oh ja. Das ist eigentlich alles alternativ und darum wir jetzt müssen zerstören. Müssen wir zerschießen. Wow. Walter rein. Wow. Ja, die sind drecksmühsam. Geht noch gut mit dem komischen Elektroschocker. Mhm, cool. Der säbelt die Richtung. Ah. Ja, da liegt ja auch noch einiges am Boden, wie bei dir auch, genau. Wow. Ah. Schön, Runde gesäckelt, ja. Ja. Treffen wir uns im Liftli, genau. Oh ja, da ist jetzt auch wieder ein schönes Rätsel. Und zwar muss man es jetzt von einer auf die andere Seite durchbringen, um es rausnehmen. Und die Dinger drehen sich im 90, 60 und 120 Grad Winkel. Das heisst, dass du das Mittlere so musst einstellen musst, dass du das dann auch passt, weil, ja, wenn der Hinterknopf drehst, dreht sich das Hintere und das Mittlere, und wenn der Vordere drückst, drehst, dreht sich das Vordere und das Mittlere. Ja, fast, hä? Ja. Jetzt haben wir es. Nicht drücken, nicht drücken. Ja, aber es kann auch random gut gehen, wie man sieht. Ja, ja. Jetzt kann man es, glaube ich, irgendwo rausnehmen. Ja, das wäre da einer, genau. Werden wahrscheinlich wieder unerwarteterweise ein paar Monster kommen. Ja, das kann gut vorkommen. Achtung, Ellie. Ah, ich seh's. Keine Monster, kein Speichern, nichts. Okay. Gut. Dann gehen wir wieder rauf. Auf den Oberflächen aller Marker finden sich Glyphen. Niemand weiß mit Sicherheit, was sie bedeuten. Doch existieren sie als eigene. Wo gehst du genau? Wohin bist du? Ah, muss man nicht wieder rauf? Nein, nicht wirklich. Ah, okay. Ah, da ist noch eine Tür. Ja, da kommen wir auch durch. Da zwei Türen. Ja, sorry. Mhm. Da ist Bonus. Auch was zum Bonus. Kaserne ist Bonus. Ich denke es, ja. Ja. Ja, das ist ein Helm mitgenommen. Das auch nicht, jetzt ist wieder. Weißt du, alles, was im Lift am Boden liegt, sobald er raufgeht, und dann unten. Das 163. Ich wette, die hatten Zugang zu ziemlich netten Spielzeugen. Wir sollten uns mal umsehen. Ja, aber. Himmel. Wow, was schön. Im Blutrausch. Überall liegen abgetrennte Köpfe rum. Hältst du das wirklich für eine gute Idee? Wenn die Leichen noch hier sind, dann müssen auch die Waffen da sein. Die Chance kann ich mir nicht entgehen lassen. Schön kombiniert, ja. Bitch. Wow. Der Typ passiert hat seinen Kopf angerührt. Oh ja, oh ja. Ich kann den nicht abschieben. Mal. Also. Wow, vis-à-vis. Wieder vis-à-vis. Haben wir da bekommen. Schadensboost. Das ist einfach gut. Hey, nein, das kleine Scheißteil. So, jetzt endlich. Haben wir da erlaubt, um ein bisschen weiterzugehen? Ja, das ist schon gut. Oh, shit. Das kommt mir irgendwie auch wieder völlig bekannt vor, hier, die mit diesen Maschinen und so. Haben wir eh schon mal gehabt? Ja. Du könntest sonst noch so ein Achievement machen im Fall. Bereit? Du schnell zurückkommst. Jetzt hat eigentlich warte schnell. Jetzt solltest du ganz hinten, solltest du eigentlich so ein kleines Püppli sehen, wenn du reingehst und links schaust. Achtung! Siehst du das? Oder habe ich das jetzt schon weggenommen? Ich keins. Siehst du keins? Okay, dann habe ich es auch schon weggenommen, sorry. Weißt du, es gibt ja auch so ein Poster von so einer Frau Peng, die auch rumhängt. Ah, okay. Da ist einfach ein kleines Figürchen von der. Sexy. Ja, Mama. Ah, du hast das alles schon gemacht hier? Yes, Gott. Oder ist das schon gemacht gewesen? Was? Du hast ja so ein Spiel gehabt. Ja, das ist schon, das kannst du gar nicht machen. Aha, okay. Ja, zweimal daneben ist auch vorbei. Was haben wir jetzt so viel müssen machen? Ah, Türen finden, ja. Ja, eigentlich, ja. Wow, da ist meine eine Sportbag gesessen, hä? Fuck. Also, schauen wir rein. 15, 15, 20. Ja, genau. Viel Spaß mit Zellen. Abgetrennte Gliedmaßen gestolpert. Gehörte irgendwas davon. Weißt du, ich kann ihm sogar einen Headshot geben, stirbt. Mhm. Oh. Kleine Dreckszeug. Merci. Hard ass. Da wohnt offensichtlich der eine. Was erzählst du? Da wohnt offensichtlich einer. Oder hat mal. Oder hat mal gewohnt. Ja, ich muss auch noch ein bisschen Zeug loswerden. 10.000 Platin.